Charles und Doll auf dem Kanal Dicke Money Tutorials. Ich bin gerade am Essen, sorry. Wir zocken Walls heute. Mal etwas anderes habe ich gedacht. Auf dem MyPixel oder Hypixel Server wieder mal. Und Jungle Walls ist es, glaub. Und ja. Sorry für den Einstieg. Ah, ich habe nicht daran gedacht und habe einfach mal gestopft und dann ist schon losgegangen. Und später und dann nehme ich auch nicht auf. Ah ja, also jetzt nochmal willkommen da. Auf dem Kanal Dicke Money Tutorials. Wir zocken The Walls. Ich was nicht kennen, es ist, wir haben 15 Minuten haben wir Zeit, um sich etwas zu bauen, Rüstung, Eisen finden und so. Und ich habe mir da noch ein paar Sachen abgegattert. Und das Ziel ist eigentlich, alle killen außer deine Gegner, also deine Kollegen natürlich. Und ja, mir gefällt's recht. Han, glaub, ein bisschen Kohle auch gemacht, da bin ich sehr. Haben so 5-mal gezockt bis jetzt oder so, 6-mal. Wüsste jetzt gar nicht mehr. Gehen wir mal grad in den Untergrund runter, weil 15 Minuten geht's schnell vorbei. Also, sehr wahrscheinlich wird's auch eine 16-minütige oder 17-minütige Folge da. Aber ihr seid noch gewöhnt von meinem Mega-Projekt. Nein, Spaß. Das war jetzt nicht geklaut gewesen. Von meinem Feed the Beast Mod. Let's Play. Und dort habe ich ja eben auch, habe ich auch ein paar längere Videos drin, das gebe ich zu. Aber jetzt habe ich eben gemacht 25 Minuten höchstens. Und das geht eigentlich jetzt recht gut. Und bei mir fehlt es gerade ein bisschen. Eben, und morgen habe ich dann wieder Schule. Oder ja, muss arbeiten, ja, weil nee, je nachdem, weiß ich nicht mehr grad. Oh, kann man noch nicht abbauen. Gehen wir mal hier entlang nehmen. Das Wichtigste ist einfach mal Eisen. Da hätten wir schon mal Eisen, das habe ich gar nicht behalten. Geil, geil. Weil eine Eisenrüstung und so, das möchte ich eigentlich herkriegen, Mann. Also möchte ich herkriegen, dass ich eine Rüstung habe. Das wäre nicht schlecht. Und eben, was ist mit dem Black Ops 2 Video oder Black Ops 2 Videos genau und auch mit den anderen Videos auf der PS3, ja, mit der PS3 ist es gerade so. Ich habe gerade ein bisschen Timeout bei der PS3, bin jetzt fast noch im Minecraft oder am Minecraft Game dran. Ich habe Angst, dass der Sound zu laut ist. Letztes Mal war er verdammt laut gewesen. Und das tut mir leid, bei Quakecraft, der 5. Part, habe ich nicht gecheckt, dass der so laut ist. Habe ich nicht daran gedacht. Und das tut mir auch leid, aber ich hoffe echt, das geht für euch da. So, ein paar Fackeln können wir jetzt schon mal, haben wir noch Kohle gefunden. Es wird ein bisschen Stress, Mann. Eben, und über der Walls ist noch recht geil, finde ich. Nur schwul ist dann einmal, wenn man dann grad verreckt, wenn man 15 Minuten sich etwas aufarbeitet hat und das ist mir schon mal passiert. Aber ich bin auch mal zweit gekommen. Also haben gewonnen mit meinem Team zusammen und allein sogar auch noch mal gewonnen. Und dort bin ich dann schon happy gewesen. Ist ja logisch, wenn man dann mal gewöhnt, oder? Das ist immer geil. Das ist ja selbstverständlich. Und ja, wir haben gerade eine Map drin, ich hoffe, das dürfen wir da. Das sieht auch keiner, aber ich hoffe, es ist auch okay für euch, meine Zuschauer da. Nicht, dass ihr dann mich fluchen oder haten, nur weil ich da jetzt eine Map haben, wo man eine Höhle sieht und so. Da will ich natürlich nicht ewig zuerst sein, Mann. Ja, es ist immer so, ich bin eigentlich nicht viel mit den Kollegen zusammen, sondern ich bin alleine. Meistens, weil alle Englisch reden. Und bin allein eigentlich. Und dann tue ich eigentlich, nein, eigentlich Ego tue ich farmen und so, sehr mal. Oh, Alter, bin ich blind. Ja, voll nicht schlecht an meinem Eisen. Ein Schwert können wir gerne machen. Und Diamanten, so wie ich weiß, gibt's in der Mitte. Und dort ist halt, ey, das ist so geil, Mann. Eben gibt's in der Mitte. Das findet, da kann man glaub nicht, so wie ich weiß. Ja, ich glaube. Und eben da rechts gesehen eine schöne Anzeige. Das ist auch neu. Das ist auch noch nice. 13 Spieler sind jetzt drin. Ein paar sind schon ein paar verreckt. Nein, noch nicht. Ja, vielleicht Lava gekehrt oder so. Das gibt's immer wieder. Bös gesagt. So blöde. Ja. Ich darf nicht peilen. Aber das kann auch mehr passieren. Das ist natürlich sehr einfach und dann ist man nicht schön dran. Ich verstehe es auch. Halt, ich hoffe jetzt, ihr hört nicht grad das Telefon. Das Telefon läutet gerade aus bei uns. Home, Telefon. Aber es sollte eigentlich nicht. Das sollten wir dann nicht hören eigentlich. Ich hoffe es mal nicht. Und sonst noch ein bisschen Musik. Wenn es Musik kann ich sowieso. Ja, langsam komme ich noch dran. Ich würde so lachen, wenn ich jetzt in Lava reingehen würde, man. Da würden, glaube, alle lachen. Ich sage noch so, oder? Nein, und ja, wir PS3. Sehr wahrscheinlich. Alter! Kommen dann sehr wahrscheinlich wieder mal ein paar Videos PS3. Keine Angst und wer hat das geklaut? Und ich denke auch noch mal kommen ein paar und noch eben ein neues Projekt ist immer noch geplant. Jetzt habe ich wieder mal Quakecraft und jetzt habe ich Walls. Der Walls habe ich, glaube, noch nie aufgenommen, glaube ich. Ne, ich glaube nicht. Und eben, und ich hoffe, es gefällt euch auch. Der Walls, dann werde ich das mehrmals machen, wenn ein paar sagen: „Ja, Dennis, das kannst du mehr rausbringen, hat Fun gemacht“ und so. Dann werde ich sehr wahrscheinlich auch mehr rausbringen. Das war jetzt nur so eine Testphase gewesen, am Bock auf etwas. Aber nicht auf mein Feed the Beast Mod. Weil das ist einfach gerade zu lange mal für euch und das ist ein bisschen Abwechslung. Und dann klauen wir alles mit. So. Bitte jetzt noch ein bisschen Eisen für mich. 15 Eisen, okay. Ein bisschen hätte ich ja schon. Aber wenn natürlich noch geil 30, 25 Eisen brauchen wir, glaube, für eine ganze Rüstung. Und dann plus noch 3, plus noch 2 für ein Schwert. Das macht Chain. Nein, Spaß. Alter Mann, bin ich Fail. Also, okay. Aber mal failt so übel, Mann. Was macht der sich da? Okay. Ja, jetzt so zwei Eisen, schade. Immerhin, immerhin. Da können wir eigentlich theoretisch mal. Ciao! Einmal in der Ofen klopfen, glaub. Wieso nicht, äh? Oh lala. Da jetzt auch zum Glück. Perfekt. Verstecke mich irgendwo. Nice. Und dann brenne ich doch meine schöne Eisenars. Verstecke ich mich da hinten. Weil ich glaube, man kann es, glaub, gar nicht nehmen von den anderen Öfen. Bin ich gar nicht sehr. Oh, und da finde ich noch mehr. Boah, zu geil. Dann würde ich sagen. Wo das da? Schnell kurz in den Ofen. Reinklopfen die Ware. So. Dann noch 6 Minuten haben wir Zeit. Und meine Folge geht jetzt schon 8 Minuten. Wunderschön. Hat ein Problem oder was? Wenn man etwas klaut, man. Ich hasse ihn. Nein, das schreibt nicht, dann. Kann die etwas nehmen, Mann? Boah, dann werde ich angeräumt. Mal testen, ob das wirklich nichts kann nehmen. Was? Hat der rein da etwas? Das soll nicht wahr sein, egal sich. Above 360. Ja, okay. Wenn der so ein Kollege ist, dann. Von mir aus. Nein, egal, Mann. Ich brauche eh nicht mehr als eine Rüstung und so. Dann hätten wir das auch mal. So, das Food machen wir noch kurz. Bratel oder so irgendetwas. Zum Glück kann ich am Anfang so geklaut. Nein. Das war, glaub ich, ein Fail gewesen. Das war, glaub ich, alles von mir gewesen. Ich wüsste jetzt gar nicht. Ja, 3, was willst du mit 3, Mann? 4, ein paar Dinge, ein paar Boots. Ah, nicht da unten, Mann. Ja, das ist natürlich wieder logisch gewesen. Sorry, Mann, das ist typisch, Mann. Bei meinem Skype gehen immer so viele rein. Das ist not normal, hey. Not normal. Das ist echt nicht mehr normal. Zuerst mal für meinen Kollegen und dann kriegst du alles rein, was übrig ist. Alter Schwede. Nein, gescheiter ist. Wir werden jetzt nochmal einen machen, weil es geht viel zu lange. 5 Minuten haben wir nur noch. Nehmen wir das raus. Klöpp es da rein, ja, sehr. Ich mach kurz so, sorry. Ich weiß ja nicht, was der will. Ein Helmet. Schon. Alter Mann. Hast du sie? Scheiße mir nicht, sorry, Mann. Was will der? Jetzt nimmt er einfach Kohle. Easy raus, Mann. Der kann nicht. Egal. Ich habe ja fast alles. Ah. Ah, er hat nur Ding genommen, der sich. XP, Mann. Ai, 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 ai. Na, jetzt weiß es da. Was? Was hat er geschrieben? Oh, T. Dann machen wir mal ein Harnisch und dann gebe ich ihm Eisen. Genau so. Und dann, oh, 3 Minuten noch. Boah, jetzt wird's spannend. Kommt noch Joe an und dann gebe ich's ihm. Wenn er nicht abhaut. Nein, noch die Hose. Leggings. Leggings. Komm, noch einer. Komm, please. Und dann kriegt er alles. GB for you. Perfekt. For you. Ja, genug. Ich bin so ein Teamkamerad. Schon netter. Ich bin einfach zu nett. Ich brauche auch nicht mehr von dem her. Er braucht eben auch von dem her. Dann ja, würde ich sagen, langsam kracht's, Mann. Der hat schon 5, Mann. Dann haben wir auch alles weggenommen, von dem her. Von dem her, von dem her, von dem her. Who have, hash, hash. Nein, so schreiben wir doch das. Has the Enchanting. Ich weiß nicht, ob es stimmt. Englisch bin ich noch nicht ganz so der Pro, yeah, man. Da nicht genug, dann würde ich sagen. Ja, da geschrieben. Bottles of Enchanting, es ist schon wieder. Bottles sind ja die Fläschchen. Bottles of Enchanting habe ich jetzt noch nicht gehört. Oh, 9 Minuten 20. Oh shit. Dann haben wir sie noch 3. 3 hätten wir sie noch. Sorry Kollege, ich brauche nur 3. Für das Ding, wenn ich theoretisch ein paar Diamanten finde. Dann wäre das doch nicht schlecht, dann hätten wir es auch grad. Und ja, Minuten noch. Mal schauen, wie ich mich schlage. Mal gucken. Bam, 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 bam. Ja, nicht runterfallen, Mann. Aha, das geht schneller. Schön dunkel, hey. Boah, es stürmt immer noch draussen, ist nicht mehr normal. Die ganze Ohren fliegt weg. Hey. Meine Ohren. Und jetzt weiss ich nicht, ob ich jetzt unten bleibe noch oder ob ich voll in den Krieg gehe. Das ist jetzt die grosse Frage. Weil ja, gerade für dich habe ich eigentlich nicht grad so Bock. Für euch da will ich ein gutes Gameplay bringen, auch Gameplay, ja, sehr. Und ja, nicht so Bock zum alles verschießen. Denkst, hat er nichts gesagt, der andere sieht man. Hoppala. Sie sind da unten. Und jetzt kann ich gerade ein bisschen spoilern. Ah, ich sehe nur meine Zahl. Ah, scheisse. Und schon da unten rein. Meine Fresse. Alter. Ey. Geht so einen ab. Der ist mit uns, glaube ich. Hoffe es, Mann. Wir sind sogar da oben, sehr wahrscheinlich. Oh, wow. Aber jetzt ist die Frage, was wir machen. Bauen wir uns hoch auf, das wäre auch noch eine Idee. Das wäre echt auch noch eine Idee. Weil ich sehe keiner mehr. Sorry, aber dass ich da mit dem Ruhe da. Oder ist es? Was bin ich für ein Team? So wenig sind es nur noch. Oh shit. Ist der mit uns oder ist der nicht mit uns? Ah, das ist auch noch dran. Boah. Alter, man, machen wir nicht Angst. Dann würde ich jetzt fast sagen, gehen wir da rauf, fertig, Schluss, Amen. Ich glaube, sorry, aber. Und oben haben wir auch gute Aussicht. Zum Glück Stein haben wir auch genug. Oh, nice, man. Das ist eine Kiste. Oh, geil. Ich bin Zeit weg, aber. Ja. Ich sag nur runterkumpen, wieso nicht? Einfach der Schaden. Komm einfach halber sterben lassen, aber. Das ist mir auch schon mal passiert. Ich so bei meinem Kollegen, der Kollege hat ein urtiefes Loch gebaut. Ich komm so, pack, down. Boah, das hat weh, Mann. Das hat richtig weh. Viel hätte ich, geil. Aber ja, das Wichtigste natürlich nicht dort. Dort ist einer. Oh, das sind drei! Alter Schwede! Keiner sieht mich, nein, nein. Das ja, ich mach's gleich. Zwei Gedanken. Nein, zwei Leute, ein Gedanke. So. Spruch verschissen. Ah, das ist der Ding, der Abbot. Der Abbot. Den kann man gar nicht abschupfen, hoffe ich mal. So. Auffallen, oh cool. Auffallen ist immer geil. Oh shit. Wo sind sie jetzt? Alter, das ist das dritte, Mann. Wer lebt denn alles noch? Oh, der Jamie. Der wäre geil zum Ausrotten. Weil jetzt gerade ein bisschen leer. Oh nein, den alles verzaubert, Mann. Und wo mehr unser verzaubert Tischle. Hm, das ist natürlich näher, Mann. Habe ich kein Ding Feder gekriegt. Fuck, fuck, fuck. Schade. Ah, Diamantenschwert haben's. Scheiße. Ja, merci. Na! Der geilste Sache. Bringen wir nicht an. Oh Mann, hätte er nicht mehr. Bitte hätte er mehr. Das wäre urgeil. In 16 viel, Mann. Und ja. Bringt mir nichts ohne Bogen. F, U, nein. Gut. 3 Webs, oder? Nein. Nicht Webs. Fail. Alter! Aha, okay. WT15 gedenkt. Hä? Und der mich jetzt da? Ich check's nicht mehr. Was ist jetzt gerade passiert? I don't know. Have you got 3 webs? Oh, jetzt sind's da unten. Shit. Oh oh. I go. I must go. Okay, aber nein, wenn's da. Hey, das sehe ich jetzt noch nicht, Mann. Muss nochmal schreiben, hä? Oh. Oh. What the hell?